hier drauf? Jetzt kommt es hoch, ja. Wann geht der los? Da kommt der Tunnel und fährt hier oben und dann kommt er da wieder. Hinten rum, können wir gleich nochmal runter gucken. Da kann ich hinten gucken. Totales Thema. Reinigen. Aus, geht hinten dran. 1, 2, 3, 4. Von der anderen Seite. Macht den auf. So. Den haben wir nachher weggefüllt. Da kommt jemand dran, seine Familie, die Frau, die Kinder, Kandidaten und so, der Unterlein, auch den und den falschen Fahrer. Lässt er die Hände ab? Nein! Jetzt hast du den Blut! Ich glaube, ich kann das fast total nicht beantworten. Nicht aber eine richtige Profil. Lass uns auch, auch okay.